Willkommen Modellbahnfreunde, willkommen zu einem neuen Video und willkommen mit mir. Das erste Mal mit Gesicht, mal schauen wie es wird, ob ich das öfters mache, ich weiß nicht. Hätte mich vielleicht etwas hübsch machen sollen für euch, aber ich denke es reicht, ihr könnt mich ertragen. Ich werde das wahrscheinlich auch nicht jedes Mal machen, aber heute dachte ich mir mal, ich filme das mal, wie das andere auch machen. Auch wenn ich vielleicht momentan nicht ganz so vorzeigbar bin. Spaß beiseite. Wie ihr seht, hier hinten hat sich ein bisschen was getan. Ich möchte euch updaten, auch wenn ich wahrscheinlich in nächster Zeit in längeren Abständen nur Videos machen kann, da die Modellbahn dieses Jahr noch umziehen wird und ein neues Zuhause bekommt und mich das gerade etwas sehr fordert, vielleicht sogar mehr fordert, als ich mir das gewünscht oder gehofft hätte. Und ja, deswegen gibt es nur in unregelmäßigen Abständen und in längeren Abständen als sonst Videos, aber ich denke, ihr könnt damit leben. So ist es nun mal im Leben, und wenn es dann hoffentlich irgendwann im Sommer vorbei ist und der ganze Umzugsstress dann auch erledigt ist, hoffe ich, habe ich dann auch wieder etwas mehr Zeit für die Modellbahn. Im Januar und Dezember habe ich dann noch etwas gebastelt, und hier möchte ich vor allem einen Riesendank an den lieben Jürgen Konstruktor richten, der mir diesen wunderschönen Turm hier, den Karl-Alexander-Turm, der original in Ruhla in Thüringen steht, zur Verfügung gestellt hat. Dafür habe ich mir dann noch extra Werkzeuge gekauft, um ihn schneller zusammenbauen zu können. Das kann ich dann auch gleich mal zeigen. Habe ich mir noch extra so eine Biegevorrichtung hier geleistet, damit ich den Turm zusammenbauen kann. Ich kann den Turm auch mal holen. Ihr seht das, wirklich wunderschön. Der muss jetzt noch lackiert werden. Ein paar Details muss ich noch anlöten. Aber sonst ist das ein wunderschönes Teil, um das mal so salopp zu sagen. Und ein Riesendank an dich, lieber Jürgen. Der hat, wie du siehst, auf meiner Anlage den absoluten Ehrenplatz. Und ja, ist das die neue Aussichtsplattform, um nach Blankenheim reinzuschauen. Kann mir sogar ehrlicherweise nichts Besseres vorstellen, als diesen tollen Turm da zu haben. Und der veredelt natürlich die Anlage Blankenheim ungemein. Und wie ihr seht, ist hier im Hintergrund auch, ja, setze ich da noch mal einen anderen Berg an, aber das dauert jetzt mit all dem, was ich so noch im Hintergrund privat zu tun habe, wird es auch noch seine Zeit dauern, ehe das dort vervollständigt ist, da einfach viele Dinge ja zu erledigen sind, um dass das hier ordentlich aussieht und dass dort ordentliche Felsen angedeutet werden, damit die Bäume ordentlich gepflanzt werden, damit es einfach realistisch aussieht, so dass das meinen Ansprüchen auch Genüge trägt. Und ja, definitiv wird es dieses Jahr vermutlich fertig werden, ist eines meiner großen Ziele, die Landschaft der Anlage mal, ich sag mal 70–80% fertigzustellen und dann mal einen entscheidenden Schritt weiterzukommen. Aber viele andere kleine Baustellen wie Gleiserneuerung oder so habe ich jetzt erstmal nach hinten verlegt. Das wird es dann im neuen Hobbyzimmer geben, da werde ich auch etwas mehr Platz haben, so dass ich auch hinter die Anlage laufen kann, weil wie ihr hier seht, da ist die Wand, und da ist ungefähr so ein Spalt circa, den man dahinter auftauchen kann. Arbeiten ist möglich, aber irgendwie filmen oder groß was machen, groß agieren ist es nicht, und ich muss jedes Mal unter der Anlage durch, um dass das überhaupt machbar ist. Und ja, das sind doch einige Einschränkungen, wo ich gewisse Arbeiten jetzt einfach verlagern werde auf die Zeit, sobald die Anlage ein neues Zimmer bekommen hat, und in dem Zimmer wird dann deutlich mehr Platz sein. Und ein kleiner Teaser, wahrscheinlich wird es dann auch nicht die einzige Anlage sein, sondern irgendwann wird dann mal was Neues, Größeres folgen. Habe ich ja schon mehrfach mal erzählt, dass ich mir da etwas mit einer elektrifizierten Hauptstrecke vorstelle. Auch wieder nicht viel, würde ich sagen. Ich muss das auch nicht überladen, aber eine schöne langgezogene Hauptstrecke, das ist noch so ein bisschen mein Wunsch, den ich habe und auf den ich Bock habe. Ja, dann so das Zweite, was ich auf Facebook mal so ein bisschen ausgeschlachtet habe und der ein oder andere mitbekommen hat, diese wunderschönen Containertragwagen von Arnold. Da habe ich ja Arnold geschrieben, weil, wie wir alle wissen, da liegt das Hauptproblem
Die Spurgrenze sind einfach viel zu klein, zu niedrig in der Höhe und somit gibt es da Probleme. Bei mir tatsächlich interessanterweise nur an einer Stelle der Anlage, aber trotzdem zieht sie es da halt aus dem Gleis, respektive sie rutschen da raus, sage ich jetzt mal. Und ja, Arnold hat mir da geantwortet, sehr positiv in meiner Ansichtsweise, sage ich jetzt mal, oder sehr, ja, ich sage jetzt mal nicht blockend, sondern sie werden sich darum kümmern. Ich habe bis heute nichts dazu gehört, muss aber auch eingestehen. Ich habe, glaube ich, Anfang Januar mal geschrieben und schauen wir mal, was jetzt rauskommt. Sie sind mir immer noch eine Antwort schuldig. Sie wollten mir auch einen verloren gegangenen Stift von der BR95 zusenden. Den habe ich bis heute auch nicht bekommen. Aber ich werde da auch nochmal nachhaken bei Gelegenheit. Im Moment habe ich tatsächlich, wie eingangs erwähnt, auch ein paar andere Dinge im Kopf. Ja, deswegen pressiert es jetzt auch nicht so. Ja, dann sind ein paar Updates, Highlights dazugekommen. Da gehört hier sowas dazu. Sowas rollt halt hier regelmäßig vom Händler des Vertrauens rein. Ich werde das jetzt nicht alles zeigen, so vor der Kamera. Ich werde dann nochmal bewegte Bilder machen mit dem Wittenberger Steuerwagen, der mir persönlich sehr viel bedeutet, weil er ein Zug meiner Kindheit und meiner Jugend ist, die für mich auch so ein bisschen die Faszination Bahn-Modellbahn ausmachen. Für mich ist das eine Kombination U-Boot mit Wittenberger Steuerwagen und 2 oder 3 Wagen dazwischen. So habe ich das als Jugendlicher und Kind auf der Mitte-Deutschland-Verbindung erlebt und ist für mich eine wunderschöne Kombination. Habe ich jetzt endlich, jetzt versteht ihr auch, warum ich vielleicht so viele U-Boote habe, oder ich hatte ja auch schon mal in einem, ja, vor einiger Zeit, ich glaube vor 2 Jahren in einem Video über das gesprochen und auch meine U-Boote gezeigt und habe mir ja vor nicht allzu langer Zeit, ich glaube Anfang letzten Jahres, auch nochmal von Pico eine BR219 mit Sound zugelegt. Natürlich mit dem Hintergrund, dass das irgendwann mal diese Kombination möglich ist. Und umso mehr freue ich mich, dass sie jetzt bei mir fährt. Sie fährt nicht ganz optimal, bisschen ein Problem, muss ich ehrlicherweise sagen. Sie entgleist an Stellen, wo normalerweise gar nichts entgleist. Jetzt bin ich die Garnitur nur geschoben gefahren. Werden wir dann mal sehen. Ich werde mal im Video drauf eingehen, nachher bei den Fahrszenen. Ja, was da ist, und ich werde mal forschen. Ich habe auf alle Fälle die Kupplung noch nicht getauscht. Ich werde noch Tillich zu Kühn-Kupplung tauschen, wobei ich der Meinung bin, die Probleme, die ich da habe, dass sich der Mittelwagen zum Beispiel selbst entgleist durch zu viel Spannung in der Garnitur, hat weniger mit der Kupplung zu tun, weiß ich nicht, ob die Kulissen für meine Anlage im Schubbetrieb zu wenig Abstand haben oder was da der Hintergrund ist. Auch da habe ich jetzt im Moment nicht ganz so viel Muße. Man braucht ja noch Projekte für die nächsten Jahrzehnte, würde ich behaupten. Nein, Spaß beiseite. Das werde ich mir in nächster Zeit nicht angucken. Sei denn, ich habe irgendwie mal nachts wieder einen unruhigen Schlaf, dann kann es über mich kommen und ich gucke mir das an. Aber so ist es jetzt im Moment nicht geplant. So, jetzt würde ich sagen, ihr habt genügend meine Visage hier gesehen. Wir wechseln zu der Anlage hinter mir, zur Anlage Blankenheim. Und dort geht es dann weiter mit den Neuheiten, würde ich sagen. So, jetzt ist ja auch noch das Licht ausgegangen. Aber ihr erkennt mich trotzdem. Wir gehen weiter zu den Neuheiten, die ich so habe, und zu den Dingen, die ich auf der Anlage Blankenheim gemacht habe. Da werde ich jetzt mal noch etwas abfilmen und ihr werdet das gleich sehen. Also bis gleich. Da ich immer wieder danach gefragt werde, gibt es jetzt eine kleine unbezahlte Werbung, nämlich für die Firma MBR Modell. Denn viele fragen mich, wo denn meine Bäume, Büsche und das Grün, zum Beispiel wie gewisse Blumen, herstammen. Die stammen alle meistens vom Hersteller MBR Modell. Ich verwende einen Mix, das heißt nicht alle Bäume und Büsche sind von MBR Modell, damit es auch realistisch aussieht, aber wie hier im Bild zu sehen, die wunderschönen Birken oder Lärchen sind alle von MBR Modell. Und für mich einer der qualitativ besten, optisch besten Bäume
und auch in Sachen Preis-Leistungs-Verhältnis für mich einer der besten Hersteller. Und da ich das wirklich regelmäßig gefragt werde, hatte ich mir schon öfters vorgenommen, euch mal zu zeigen, respektive zu sagen, wo der Hersteller ist. Soweit ich weiß, gibt es nirgendwo bei den hiesigen Händlern MBR-Modellbäume zu bestellen. Daher bestelle ich sie immer direkt auf der Webseite. Ist ein polnischer Hersteller, alles geht mit PayPal und ist überhaupt kein Problem. Da habe ich euch mit den Fahrgeräuschen der BR219 von Pico etwas allein gelassen. Mir gefallen die Geräusche
oder der Sound wirklich gut, aber das ist ja bekanntlich Geschmackssache. Ich kenne auch viele, die sagen, das verursacht nur Lärm. So für mich allein zum Spielen gefällt mir das. Natürlich, wenn man mehrere Soundlogs miteinander fahren lässt, dann hat es irgendwann einen Doppler-Effekt und ist nicht mehr angenehm. Und ich fahre das auch nicht stundenlang, sondern immer mal wieder. Und dann hat das auch was. Ja, jetzt kommen wir zum zweiten Highlight, die davor eingetroffen sind, der 642 im 3-Löwen-Takt-Design. Finde ich sehr gelungen, auch wenn der 642 an sich schon ein etwas älteres Modell ist, aber und vielleicht auch eine optische Überarbeitung mal bräuchte, um, ich sage jetzt mal, den heutigen Standards komplett zu entsprechen. Trotzdem ist es immer noch ein schönes Modell und so wie ich mal vernommen habe, hat Tillich am Anfang da ja wohl auch ganz schön rein investiert, respektive man hat ihn nicht umsonst Disastro genannt, weil wohl die Umsatzzahlen nicht so waren wie erwartet. Und er ist ja nach wie vor ein Fahrzeug, der auf Deutschlands Gleisen oder in Europa vor allem auch unterwegs ist. Die ÖBB hat ja jetzt, glaube ich, mal 10 Stück von der DB Regio eingemietet, also von daher nach wie vor ein aktuelles Fahrzeug. Für mich vom Design, mal unabhängig vom Modell, ein sehr schönes Fahrzeug, zeitloses Design, also ein Must-Have für meine Modellbahnanlage in Blankenheim für die Epochen, die ich gerne fahren lasse auf meiner Anlage. Wollen wir doch mit den bewegten Bildern zu den Arnold-Container-Tragwagen noch so ein bisschen auf die Problemchen eingehen, sowohl von den Tragwagen als auch von meiner Push-and-Pull-Garnitur, also von meiner Wendezuggarnitur, die mit dem Wittenberger Steuerwagen. Die Wendezuggarnitur hat genau an der Stelle, wo die BR 212 gerade passiert, nämlich den Bahnübergang im oberen Teil von Blankenheim, ihre Probleme, dass der Mittelwagen so aufpuffert, dass er sich am Bahnübergang, dass das Drehgestell sich entgleist, weil es so wie eine Art aus dem Gleis hebt und die Spurführung dann einfach nicht mehr gegeben ist. Und den Teil, den gleich der VT 642, nämlich die untere Kurve, die ich regelmäßig filme, passieren wird, dort haben die Containertragwagen
einige Probleme, nämlich, dass wie eingangs im Video schon mal erwähnt, die Spurgrenze einfach viel zu flach oder viel zu niedrig ausgelegt sind. Vermutung liegt mit einigen Modellbahnkollegen, dass man hier Innenradsätze, modifizierte Innenradsätze verwendet hat. Schließt einiges darauf. Die Spurkranzhöhe, die liegt weit unter dem, was die Norm sein sollte. Und somit ist es in der unteren engen Kurve, die die Abfahrt bedeutet, wo der Zug sich jetzt gerade drauf zubewegt, einfach schwierig. Deswegen, ich erspare euch mal die Bilder. Der Zug ist gleich dort an dem Teil. Wir zeigen ihn dann nochmal auf der Rückfahrt. Und ich würde sagen, somit kommen wir auch langsam zum Ende des Videos. Wie immer möchte ich mich bedanken fürs Zusehen, für das Anschauen bis zum Ende und hoffe, euch hat das Video gefallen. Eine etwas andere Form am Anfang. Ich zeige mich mal selber. Bin gespannt auf eure Kommentare, ob euch das gefällt oder ob ihr sagt, nein, lass dich mal lieber weg und zeig uns dafür mehr deine Anlage. Würde mich interessieren, was ihr davon haltet, und natürlich auch fleißig in die Kommentare, was ihr zu meinen Neuheiten so denkt und was ihr so für Erfahrungen mit dem Wendezug habt, mit dem Wittenberger Steuerwagen, mit den Arnold Containertragwagen. All das würde mich interessieren. Lasst ein Abo da und bis bald, euer Micha Schornsteinfeger. Ciao.